Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir haben endlich den Schlüssel, wo wir schon wieder an deine suizidal veranlagte Schlösser können ins Auge rammen. Schwester Joe. Wow. Du bist kein Krake. Was läuft mit dir? Vor allem, was stelle ich mit dir an? Ohne zu sterben, Beste. Was ist da hinten? Nicht. Okay. Wahrscheinlich muss ich mal so da so. Und Wumms. Yep. Wunderschön, wunderschön. Du bist sehr... Oh. Du bist sehr gewalttätig. Hat dir das schon mal jemand gesagt? Das ist nicht gut für den Blutdruck. Wirklich nicht. Leben brauche ich immer noch nicht. Erstaunlich, wenn ich einfach alle Leben kann liegen lassen. Sehr trocken. Ja, hoi. Schon wieder so ein. Oh, zwei. Schön. Hey, wir können sie gegeneinander kämpfen lassen. Cool. Also, falls ich schaffe, einen davon fest genug zu verletzen. Autsch. Please stop it. Ouch. Ja, noch mehr. Das brauche ich gar wirklich. Autsch. So. Please. Wow, der ist einfach gestorben. Wow, Junge. Was läuft mit dir falsch? Du stirbst mal, please. Danke. Du auch. Danke. So. Jetzt sind wir noch mal ein bisschen aufräumen. Du stirbst, please. Du stirbst. Und du auch gern. Du auch. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Ist ein tolles Publikum. Dankeschön. Oh, die Shit, kannst du aufhören mit Sachen nach mir werfen? Oder mit dir selber, je nachdem. Fuck. Und der letzte. Der letzte. Da, dankeschön. Gut. Ist doch gar nicht so schwer gewesen. Es hat schwer ausgesehen, ist aber nicht so wirklich schwer gewesen. Wohin muss ich jetzt? Geh mal dort an, wo ich nicht hin muss. Dahinter nämlich. Wahrscheinlich hat's da nämlich einen Wollgrip. Oder irgendein Viech. Oder Seele. So. Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön. Wir haben schon fast 5000 Seelen, krass. Ja. Und da jetzt noch eine Karte vielleicht wieder? Oder ein Kompass? Ein Kompass. Okay. Was haben wir denn alles übersehen? Okay, da hat's nochmal eine. Krass. Da jetzt noch so ein Dingel. Da hat's noch. Wow. Ja, da hat's noch. Was? Ah, okay, ja, die weiß ich, dass ich die übersehen habe. Das ist, glaub, auch eine, die ich nicht brauche. Ha, das ist, glaub, alles Truhe, die ich wirklich nicht brauche. Das ist zum Beispiel eine Lebenstruhe. Aber das Ding noch, das würde ich gern. Das ist einfach so ein Talisman-Dings, warte mal. Artefakt. That's something I'd like to have. Really. Aber ja, das können wir ja immer noch holen. Schönes Loch übrigens. Da geht's raus. Nice. Dann. Okay, Waffe liegt offenbar sehr viel länger um als die Träger. Hallo. Beyblade? Etwas Neues zum Spielen. Du wirst dir wahrscheinlich wünschen, dass ich nie zum Spielen da angekommen wäre. Autsch. Alter, jetzt hör mal auf Beyblade, das ist ein ernsthafter Kampf da. Ich bitte dich. Please, ein bisschen mehr Ernsthaftigkeit. Du auch. Nicht einfach zuschauen. Siehst du, Lügen haben kurze Beine. Ich weiß noch nicht, wie das Sprichwort da genau reinpasst, aber sicher, er hat jetzt kurze Beine gehabt. Das ist jedenfalls so. Was gibt es, jetzt müsste ich das da drucken? What does that do? Es öffnet das Schleusentor. Schön. Dankeschön. Dankeschön. Und die Truhe haben wir schon, okay. Deswegen gehen wir mal schwimmen, wieder einmal. Ich frage mich immer noch, wie er es schafft, mit der Rüstung zu schwimmen, aber ich werde ihn ja nicht verurteilen. Steroid. Gut. Da sieht aus, als wäre da irgendwas da unten. Vielleicht auch nicht, okay. Habe ich halt Tasche. Gehen wir da hinten, schwimmen wir mal ein bisschen schneller. Okay. Es gibt sehr wenig zu erzählen, wenn niemand rum ist. Hallo. Ah. Man, wie viele von diesen Viechern schweben eigentlich rum? Und könnte jedes von diesen Viechern zu so einem grossen Viech werden? Das wäre hure nervig. Ich befürchte fast, ich muss da runter. Und wenn nicht, dann bin ich jetzt trotzdem runtergefallen. Da haben wir noch eine Kiste. Dort oben hätten wir noch eine Kiste, besser gesagt. Was haben wir da? Nichts Wichtiges. Was haben wir da? Nochmal ein bisschen. Wow! Okay! Cooler Effekt, muss ich zugeben. Komme ich da irgendwie hinterher? Nein, irgendwie nicht so. Das heißt, aber ich komme jetzt irgendwo rauf. Und zum Beispiel könnte ich die Viecher dort killen. Das ist ja sehr toll, finde ich. Also aber immer nicht. Zum Glück kann der Typ sich so lange in der Luft heben mit seinen Schwertschlägen. Wie komme ich da wieder rauf? Ich meine so irgendwie nicht. Ah, Moment. Moment, da können wir mal sicher irgendwo hin. Kannst du bitte auftauchen? Dankeschön. Haha! Haha! Und wo ist jetzt Kiste? Kiste steht aber, okay. Schweb, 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 schweb. Spring. Spring. Wo muss ich an? Ich muss nach rechts. Das ist von da aus gesehen links. Das heißt, ich gehe zuerst nach rechts. Das Logic, ich weiß. Oh. Mehr Wasser! Ja! Holy shit. Okay. Das heißt, ich komme jetzt von allein da rauf. Das ist schon mal sehr praktisch. Und jetzt würde ich gerne noch die Kiste da hinten holen. Wow. Und ich komme da wieder zurück. Das ist schon mal sehr gut. Das ist ein Zornkern, so wie es aussieht. Also ein Bruchstückchen von einem Zahnchen. Ja, kein du aber, kein Problem. Haben wir noch mehr Kisten? Ein paar Leben, aber die brauche ich nicht. Ich nehme es jetzt trotzdem mal mit. Damit ich nachher nicht wieder denke, oh, die Kiste, oh, die muss ich unbedingt holen. Krass. Ich sterbe doch, please. So. Aber ich habe Befürchtung, wenn wir jetzt so weitergehen, kommen wir direkt zum Boss. Aber ich habe eigentlich auch keine Lust, den ganzen Weg zurückzugehen, um das scheiß Ding da zu holen. Aber ich weiß halt auch nicht, ob wir noch mal da ankommen. Das ist hure doof. Ding holen oder nicht Ding holen? Ich hol's nicht. Ich sehe momentan eh noch keinen Grund, die zu holen, außer für die Seele. Seele haben wir relativ genug, finde ich. Ich meine, wahrscheinlich kann man nie genug Seelen haben, aber ich finde mir genug. Und falls die Artefakte irgendeinen tieferen Sinn haben, weil ich meine, das haben sie wahrscheinlich, würde ich jetzt mal sagen, weil sonst gäbe es nicht das ganze Ding da. Falls die einen tieferen Sinn haben, dann würde ich es auch nachher noch können holen. Und wenn nicht, dann ist es ein Scheißspiel. Und da werde ich sicher sofort weggespült. Also würde ich sagen, Geronimo! Oh wow, ich habe irgendwie erwartet, dass es mich ein bisschen mehr spült. Okay. Eigentlich kann ich wollen gumpen. Und Gumps. Gut, schön. Hallo, Viech. Ja, ich mag dich auch. Ah, ich muss ihm das Ding in den Bauch rammen, wette. Interessant, dass das Eis das aushaltet. Was? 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 Das scheiß Eis wird krasser, wenn er seinen scheiß Strahl drauf richtet. Du verarschst mich doch! Oh Gott! Verpiesel dich, please. Was? Was? Mann, gang doch kaputt! Okay, ich kann's nicht kaputt machen. Wieso nicht? Ich meine, ich bin sicher dahinter, aber es ist ja voll behindert, dass ich das nicht kann kaputt machen. Dann warte ich jetzt mal dahinter. Vielleicht, ouch! Und ich kann mich auch nicht ducken oder so. Ich habe keine Ahnung, wenn ich das Viech soll besiegen. Hör mal auf! Gut. Endlich! Oh! Oh oh. Lass mich raten, du lässt Eis fallen. Autsch. Kannst du bitte aufhören? Dankeschön. Vor allem, woher kommen die scheiß Stalaktiten von dieser Decke da? Immerhin habe ich den Weg schon mal freigeräumt. Bonk! Ah, jetzt kann ich führen, oder was? Ja, das würde mich auch anschießen. Also das. Ja. Oh, was machst du? Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Also ich meine, gratis Leben, aber. Autsch. Und Funk. Autsch. Und stirb! Das muss doch wehtun. Das muss doch wehtun. Ah! Oh. Flüchten, flüchten, flüchten. Ja, dann. Weißt du, hätte ich ein bisschen mehr Zeit. Also, abgesehen von dieser scheiß Cutscene. Also, sagen wir so, könnte ich irgendwas machen außerhalb von dieser Cutscene? Okay, kann ich. Wow! Okay. Autsch. Ich frage mich immer noch, woher diese scheiß Stalaktiten kommen. Kannst du bitte sterben? Komm schon, ich weiß, du willst es. Komm schon. Come on, do it, please, do it! Nein! Was? Okay. Ah! Oh! Autsch! Ah! Ist gut? Oh, nochmal, ja! Uhuhuhu. Oh! Oh Gott, Junge! Hat's nicht gelangt, es einfach ein bisschen zu killen. Okay. Ich bringe mal zusammen jetzt Herz. Machen wir aber in der nächsten Folge. Wir haben einen Lebensstein bekommen, yay. Machen wir aber in der nächsten Folge. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Falls ja, schreibt einen Kommentar. Falls nein, auch. Schreibt, was ich besser machen kann. Lasst ein Like da, falls es euch gefallen hat. Und ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss.